Die Carla, das kaffiesüchtig, schön. Hallo, blöde Kuh. Geh mal ins Bett. Sie sauft einen Kaffee. Wo schloft die eigentlich? Da rum, oder? Die Blair. Heute is wieder wach. Heute leg dich hin. Einen Fremden begrüßen. Pass auf, haben wir gleich. Im Park gibt's ein paar Blöde. Die kann man schon mal begrüßen. Die da, die Jamie Julina, die hat die Schachtel. So, mei, lauter Besoffene, schön. Die Emma Hutch, ein besoffener Vampir. Ja, Uschi, wie schaut denn aus? Hey, das kommt schon. Mit dem Turbo Boost. Jamie. Die is noch gut. Die is noch da, gell? Grad ein bissel charmant begrüßen. Geht schon mal. Ausnahmsweise. Wir haben so viel gemeinsam. Das glaub ich nicht, gell? Der Reitmeister, da schau her. Bericht erstatten, machen wir. Bei wem denn? Ja, so, die schlafen wieder nicht, schön. Diese Deppen. Was ist da los? Da mag keiner mehr schlafen, gell? Jetzt hat sie sich mit einem Vampir angefreundet. Ja, hör bloß auf. 4 Stunden trainieren. Ja, das ist auch noch. Trainieren, aber erst mal essen. Wobei, die Mann bringt die nimmer zusammen. Wer schläft denn da? Ah, die Carla. Nein, Telefon, geh weg. Mit Trainingspumpe trainieren. Schon wieder. Na gut, trainieren wir. Robertus, wo ist er? Ja, bei der Schneemann, genau da ist er. Da spinnt der. Anhören, nein, du Bengel, geh weg. Der könnte allerdings mal ins Bett gehen, der Gammelbärt. Er legt sich da rein, ist ja wurscht. Ja, sag mal, das geschissene Telefon. Haus zusammen. In die Diskothek gehen. Vergiss es, da kennt dich jeder. Ein Rezept lernen. Wie schaut denn aus? Ein Rezept lernen. Wir haben keins. Kampf der Kuchen. Eine Frage der Rhetorik. Mache ma. Einen Vortrag halten. Hilft nix. Mikey, du musst aussi. Also wenn er fertig is, gell? Wobei. Oder wart emal. Dazwischen mol brunzen. Net, dass er in die Hosen brunzt. Wo treibt denn er? Schneemann bauen, nein. Ja, so is dieses Bett defekt, oder wie seh ich das? Keiner mag mehr schlafen, schön. Ein Bug. Pass mer auf. Das haben ma gleich. Dann kaufen ma uns einfach ein neues Bett. Ein neues Bett muss her. Und zwar kaufen ma. Was hab ich da gehabt? Das net, gell? Aber das schaut gut aus, pass auf, das nehmen ma. Weg das. Über 2000 Simoleons. Geht schon. Weg das, jetzt mag ich wieder. Das war defektes Bett. So, sag ihm. Den Wahlcomputer überprüfen. Das macht die. Sag mal, Barbara, gehst du da rein oder was? Sie liegt einfach in fremde Betten rein, schön. Rotzfrech. Sag mal, du Kung-Fu-Meister, reiß dich zusammen. Die Blair. Ja und? Er steht da neben dem Bett. Barbara, du musst mich schleichen. Ein Wettkampf. In Shang Simla, nein. Ja, pass auf, H135. Die is in der Schul. Die Blair hat die Aufgaben net, gell? Artab. Was sagt er? Was is passiert? Smushla. Nix passiert, hä? Na gut. Scheiß drauf. Mein Gott, die Katie koocht schön. Die steht da draußen vor der Tür und friert. Was schaut denn aus? Oder wart einmal. Es is doch oben der Bett frei, oder? Nein, is net. Scheiße. Na gut, leg dich da rein, is ja wurscht. Ich mein, das is ja grad dei Mutter. Was? Er macht zu seiner Mutter net ins Bett. Mein Gott. Dann schlaft er halt am Klo, oder? Is ja wurscht. Schneemann bauen, nein. Die veranstalten eine Schneemann-Invasion. Pass auf, ich muss mich schimpfen. Diese Terroristen vor der Tür. Jab Idlan. Die Rauchbombe, pass mal auf. Was passiert dann? Oh Gott, das in der Wohnung. Vorsicht, Rauchbombe. Wahrscheinlich zerreißt die ganze Hütten. Oh, Derna Weeby. Ja, und? Sie brennt schon, um Gottes willen. Die ganze Wohnung brennt. Ich glaub, meine Wohnung brennt, hä? Robertus! Zum Löschen, wo es brennt. Ich glaub, ich sollt mal die Feuerwehr rufen, hä? Um Gottes willen, schon, was hab ich angestellt? Au, schon wieder Mikey. Der Retter in der Not. Mikey, deine Schwester brennt. Ah, sie ist schön. Die Barbara, jawohl. Ja, da ist Feuerwehr, schön. Die sind aber auch die Schnellsten. Da brennt schon die halbe Hütte, da kommen die erst her. Hey, da ist er. Die Sophia, schön. Die attraktive Feuerwehrfrau. Ja, wie schaut denn sie aus, schön? Die schaut aus wie angekokelt. Giblets. Die Einzige, der sich darüber gefreut, ist der Mikey. Alter Burm, jetzt sind alle wach. So geht das. Aber ich hab einen Brandfleck, schön, wie's da ausschaut. Aber ich seh schon, das nächste Mal muss ich draußen ein Feuer machen, nimmer drinnen. Aber ich kann nichts dafür, das ist reingegangen. Pass auf, gleich nochmal. Gleich nochmal. Draußen kann nicht so viel brennen. Der Gammelbärt. Der hat sein größtes Erlebnis gehabt, gell? Ja und? Nichts los, schön. Mein Gott, Blindgänger. Moment, wir haben noch mehr. Der Regenbogenfunkler. Ach so, Wunderkerzen. Ja, ich seh schon. Eine wahnsinnige Seniorin, gell? Zum Feierteufel mutiert. Der kleine Wahnsinnige. Hier, pass auf. Jetzt fliegt gleich das Iglu in die Luft. Wie schaut denn aus? Was sagt er? Das war ja nix. Engelskuchen. Hunger, ja gut. Ich glaub, da hätt ich auch Hunger, wenn ich in Flammen gestanden wär. Sie könnte dann aber mal das Büchle lesen. Eine Kürbislaterne schnitzen. Verstehe. Oder ich tu noch später anpflanzen. Wobei, jetzt mal schnitzen. Und zwar traditionell. Hey, sag mal, ich brauch einen zum Putzen. Was ist passiert? Und der Gammelbärt. Ja, um Gottes willen, der liegt da draußen schon im Schnee. Ja, des arme Kind. Alter, sterb. Moment. Wir haben noch ein Bett, oder? Der arme Hund.